bin ich eh nicht. Hier. Jetzt gemacht. Ja, weg. Weg. Jawohl. Geil, Jawohl. Ja. Die sind beim anderen Gebäude, beim 7er Gebäude. Ist der nur jetzt hinter oder siehst du uns ja nicht? Auf 3 lassen wir es aus. 1, 2, 3. Check vor! Geh mal. Ist ja nichts. Wo ist er? Wo ist er? Ja, Marco.